Yeah, dieses Bild heißt konzeptlos. Falls wir die Stimme lauter machen können, könnte man sie lauter machen. Das ist eine ganz klare Theorie, die ich so bestätigt bekomme. Wie, was, ich bin neben der Spur wie Bürgersteige und fütte die Fotzen von Edelhuhren mit Würmerscheiße. Meine Wörterreien sind verzichtbar wie Körperteile, doch Jotter und netter Text ist wie Zwehre und Hürdenläufe. Ich hab gestern Nacht die Zeit angehalten und in einem Einwandzelt mit einem weiten Beischlaf gestaltet. Ich bin der Meister am meisten, meine Streichel an Heichen verleiten. Leicht bekleidet in Leichen, die Beine zu spreizen. Scheiß auf dein Feindbild, jetzt ist wieder Jotter da. Schieb dir Küsse, die Prostata in der Größe von Ottawa. Jetzt hast du Spack, wie gewöhnlich mit dem Stock im Arsch. Bitch, ich bin nicht böse, ich töte, bin möglich postmortal. Und du machst dann auch Party mit Drogen und liegst nach deiner Hexen. Natovision beim Kardiologen, ich bin quasi verboten bei deiner Radiostation. Und denn dieses Land hat keinen Hang mehr zu Sprachvirtuosen. Und eins und zwei, drei, vier, eins, zwei, äh. Du bist mein Gast, tritt ein, ich schüttel gerne in der Hand. Und mach dich gerne bekannt mit dem Au-pair in meinem Schrank. Leider kommen viele meiner Scherze nicht an. Du findest das irgendwie nicht witzig? Herzlichen Dank. Deine Mucke nennt sich Hurensohn-Methode. Die meisten Spitten erkleiden sie an Mukovisidose. Deine Mutter hat ein Druckloch in der Hose. Ich darf schnuppern und Obst, es duftet nach Mimose. Dein schwuler Rap hat weder Schwanz noch Fuß. Auch wenn du im Anzug fußt, als wärst du verwandt mit Snoop. Und wenn du das nächste Mal einen deiner Verwandten suchst. Schau dem Fortbewegungsverhalten von Schimpansen zu. Ich kann das tun, was die meisten seit 20 Jahren versuchen. Und ich schaff es gelassen und ohne Nasen bluten. Plötzlich hatte jeder der Szenen harte Jugend. Doch sie schreien mal brutal im Husten nach Atem besuchen. Und zwei, und vier, und drei, yo. Meine Projekte sind konzeptlos wie Ghettos. Doch ich bekomm tonweise Respekt von den Crackos. Diesen Schild zu jeden Misanthropen und Hatern. Wie den meisten weißen, verzweifelten Idioten und Negern. Denn der Hippie-Stirn ist interessiert an positiven Weiz. Doch meinem Großhirn wurden diese ohne Drogen nie zu teilen. Ich floh wie der Geist, der den Weg zurück durch den Körper sucht. Das sich verehrt in den Winkellabyrinthen des Wörterbuchs. Ich hab nie in der Clique geciphert. Sondern saß mit dem Kassetten wegbekifft in der Einfahrt. Der Tod kommt auf reisen Sohlen oder mit Gewaltparolen. Ein echter König liegt auf keinem Thron, sondern heißen Kohlen. Und ich bin auf Lava-Wellen gewitten als Satans Helfer. Die ich werde der Grabeskater ermitteln und fancy in mir. Ich hab mich amplifiziert und dank der Behandlung entstand ein Mutanten-Gehirn. Hier, jetzt könnt ihr natürlich tanzen. Jetzt kommt Tanzmusik, Disco-Musik. Musik, die die Leute zum Hüftenschwingen bewegt. Musik, die Menschen glücklich macht, sie zusammenführt. Ihr versteht, was ich meine. Und diese Musik ist einfach... Ihr versteht, was ich meine. Ihr müsst euch einfach... Ihr müsst euch einfach zur Musik bewegen. It's so easy. Ja, es heißt Konzeptlos. Das ist das Programm. Bitte. Ich muss kurz aushelfen. Ein kleiner Moment. Ich brauche Zeit. Gib mir etwas Zeit. Ich brauche Zeit.